Nick, geben Sie ihm Ihre Brieftasche. Aber wieso denn? Sehen Sie denn nicht, er hat Eine Messsucherkamera. Das ist doch keine Messsucherkamera. Hallo liebe Freunde der analogen Fotografie. Denkt man an Messsucherkameras, denkt man wahrscheinlich zuerst an Kleinbildkameras, beispielsweise von Leica oder von Fuji. Das Fokussystem von Messsucherkameras gibt es allerdings auch fürs Mittelformat. Das hier ist die Mamiya Press. Das Fokussystem funktioniert genauso wie bei den Kleinbildkameras. Im Sucherfenster sieht man einen kleinen Bildausschnitt doppelt. Ist dieser kleine Bildausschnitt mit dem Rest des Sucherbildes deckungsgleich, ist das Objektiv fokussiert und man kann abdrücken. Da hören die Gemeinsamkeiten zu den Kleinbild-Messsucherkameras allerdings schon auf. Mehr dazu aber beim Detailblick. Ja, das ist sie, die Mamiya Press der ersten Generation, beziehungsweise die Revue Press, wie man hier lesen kann. Die ist für den deutschen Markt umgelabelt worden. Das ist aber, abgesehen davon, dass wir hier einen anderen Griff haben, die absolut gleiche Kamera. Ich würde sogar wetten, dass hier Mamiya drunter steht, wenn man es abknibbelt. Halt, stopp! Es bleibt alles so, wie es hier ist. Ja, die Mamiya Press ist eine Pressekamera mit Messsucher. Pressekameras haben sich dadurch ausgezeichnet, dass man hier relativ schnell Planfilm belichten konnte für Presseerzeugnisse, für die Zeitung also. Das wurde dann hier auf 6,5 mal 9 cm Planfilm gemacht. Es gibt aber, wie man sieht, hier auch ein Mittelformat-Rückteil und das ist eigentlich die Hauptvariante, wie ich sie benutze. Mit diesem Rückteil, hier haben wir noch das Typenschild vom letzten Film, mit diesem Rückteil macht sie Negative in 6 mal 9 cm, wahlweise aber auch in 6 mal 4,5 und 6 mal 6. Dazu benutzt man hier die roten Fenster, denn der Transportmechanismus ist tatsächlich nur für 6 mal 9 Negative ausgelegt. Möchte man andere Formate fotografieren, kommt einfach eine Maske rein, hier über die Fenster weiterspulen, dass hier die Zahlen zu sehen sind. Film einzulegen ist auch relativ einfach. Man öffnet hier das Rückteil über das Herausziehen dieser Klammer. Hier haben wir noch die alte Spule. So. Relativ einfach, wie gesagt. Die dreht sich hier jetzt mit dem Knauf. Achso, hier habe ich auf dem Dark Slide, das dieses Rückteil natürlich hat, damit man das abnehmen kann, ungefähr 6,5 mal 4,5 mal 6 eingezeichnet, um so eine Vorstellung zu haben, wie groß da das Negativ wäre. Hier ist einmal der, ja, kein Testfilm, das ist im Grunde nur das Trägerpapier des letzten Films. Man muss ja hier zur Demonstration nicht extra einen Film vergeuden. Diese Anpressplatte drückt den Film an, dass der sich nicht abspult. Natürlich ist jetzt hier das Papier ein bisschen dünner als ein eigentlicher Film. Hier wickelt man auf und legt das so runter. Hier ist eine Markierung zu sehen, ein Pfeil. Und bis dahin spult man den Film vor. Und dann macht man zu. So, bevor es losgehen kann, muss man hier einmal diesen Hebel betätigen, damit der Zähler weiß, dass es jetzt weitergeht. Und dann spult man bis Bild 1 und das Ganze rastet dann ein. Jetzt ist der Film bis zum ersten Bild weiter transportiert. Die Kamera hat keine Doppelbelichtungssperre oder Fehlbelichtungssperre oder ähnliches, aber
ein Dark Slide. Das heißt, man muss dran denken, vor der Aufnahme den Schieber hier rauszunehmen. Sonst hat man einen leeren Film oder einen teilweise leeren Film. Der Film ist weiter transportiert. Die ASA-Anzeige, da stellt man die Filmempfindlichkeit ein. Die hat nichts mit der Belichtung zu tun. Auch hier ist ein Merkrad, was für einen Film man drin hat. Wobei ich nicht genau weiß, was EMP ist. Vielleicht hochempfindlicher Film, keine Ahnung. Aber Infrarot, Farb, Ortho und panchromatisch kann man einstellen. Der Film ist transportiert. Der Verschluss wird hier gespannt. Okay, er ist schon, also er wird hier rüber. Aktuell ist er schon gespannt. Wird aber einmal ausgelöst, weil ich den auf Bulb stehen hatte. Ah, stimmt gar nicht, ich hatte hier den Hebel betätigt. Hier ist gespannt. Ich nehme mal die Gegenlichtblende ab, damit man das besser sieht. Genau, also das Objektiv kann hier eingefahren werden, damit es ein bisschen kleiner wird. Naja, das ist ein Feature, das nutze ich eigentlich gar nicht. Die Verschlusszeit wird hier direkt am Objektiv eingestellt. Hier ist die Verschlusszeit. Hier unten stellt man die Blende ein. Das geht hier ein bisschen schwerer. Dreht es sich wieder zurück. Wichtig ist, dass es hier einmal nach ganz rechts gedreht ist. Dann kann das auch nicht wieder zurück. Dann fokussiert man hier über den Ring. Dazu hat man hier noch eine Hyperfokalanzeige. Und wenn gespannt ist, das Dark Slide raus ist, die Filmgeschwindigkeit eingestellt ist, dann kann man auslösen. Das kann man allerdings nicht nur hier an diesem Griff tun, beziehungsweise man muss auch den Griff gar nicht dran haben, sondern kann beispielsweise auch einen anderen Kabelauslöser nutzen, den man dann hier festmachen kann und direkt am Objektiv anschließt. Oder aber man nutzt hier diesen Auslösehebel. Weiteres interessantes Feature dieses Objektivs ist, wenn man hier Bulb eingestellt hat. Es gibt keine T-Einstellung, aber man kann hier mit dem Hebel das Objektiv feststellen. Das braucht man nämlich, um mit der Mattscheibe fokussieren zu können. Über die Mattscheibe ist eigentlich relativ. Man hat diese Mattscheibe eben angesetzt und fokussiert dann am Objektiv, bis das Bild scharf ist. Die Mattscheibe ist nämlich da, wo hinterher der Film sein wird. Egal ob Fernfilm oder Mittelformat. Das ist scharf, dann steckt man die Filmkassetten ein oder das Rückteil. Man braucht aber auf jeden Fall ein Stativ dafür. Sonst ist die Kamera nicht mehr da, wo sie war, als man scharf gestellt hat. Auch kann man hier das Ganze losdrehen. Und einen Balken nutzen, um stürzende Linien auszugleichen oder ähnliches. Oder auch, um die Kamera für Makroaufnahmen nutzen zu können. Durch den zusätzlichen Auszug erhöht sich nämlich die Mindestdistanz, die Arbeitsdistanz immens. Da die Mamiya Press nur über einen sogenannten Cold Shoe verfügt, ist die Nutzung von modernen Mittelkontaktblitzen nicht ohne weiteres möglich. Und auch die Nutzung solcher Funkauslöser für Studioblitzer ist nicht ohne weiteres gemacht. Die Mamiya Press nutzt stattdessen solche Blitze mit einem sogenannten Pronto-Kompur-Kabel. Dieses wird direkt am Verschluss des Objektives befestigt. Auch bei diesen Blitzen hat der Blitz eine geringe Spannung, die hier auf den Verschluss weitergegeben wird. Wenn sich dieser öffnet oder komplett geöffnet hat, wird der Stromkreis geschlossen und der Auslöseimpuls gegeben. Möchte man aber doch einen moderneren Blitz nutzen, ist man gezwungen, einen Adapter wie diesen hier zu benutzen.
Dieser wird einfach hier oben aufgesteckt und dann mit dem Anschluss verbunden. Geht auch. Dank des abnehmbaren Filmmagazins und den Einstellmöglichkeiten am Magazin ist die Nutzung einer Vielzahl von Filmen möglich. Natürlich kann man diesen Rollfilm benutzen oder man nimmt Planfilm. Und ganz Verwegene können sogar Glasplatten damit belichten. In jedem Fall ist die Mamiya Press eine unglaublich vielseitige Kamera und mit dem maximalen Aufnahmeformat von 6x9 bzw. 6,5x9 bei Planfilm oder Glasnegativen auch unglaublich groß im Format. Im Vergleich zur RB67, die nur 6x7 Negative belichtet, ist sie sogar vergleichsweise kompakt. Und auch wenn sie kein Fliegengewicht ist, ist sie doch relativ leicht verglichen mit der RB. So, das war's jetzt auch schon mit der Mamiya Press. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr fandet das Video informativ. Na, ihr kennt das ja, liken, teilen, kommentieren bitte. Jetzt kommen noch ein paar Bilder und ich bedanke mich fürs Zusehen und sage bis zum nächsten Mal.